Hoi, das ist dir, Meduro. Wir machen jetzt eine Anleitung, positive Anleitung zum Thema Geld. Falls du noch negative Emotionen rund ums Geld hast, kannst du zuerst das nicht genug klopfen, wo wir negative Sachen, die Emotionen angeschaut haben. Jetzt machen wir eine positive Runde und fangen direkt bei den Augenbrauen an. Du wiederholst einfach. Ich bin dankbar, dass so viel Geld zu mir kommt. Ich bin dankbar, dass so viel Geld zu mir kommt. Seite vom Auge. Ich habe immer mehr Geld, als ich brauche. Unter dem Auge. Ich bekomme Wertschätzung. Unter der Nase. Ich bin wertvoll. Unter dem Mund. Meine Arbeit ist wertvoll. Schlüsselbein. Ich gebe Wertschätzung. Unter dem Arm. Ich bekomme Wertschätzung. Ich bin dankbar für das, was ich habe und ich mache auch für mehr. Ich bin dankbar für das, was ich habe und ich mache auch für mehr. Auf dem Kopf. Geld fließt zu mir. Geld fließt zu mir. Augenbraue. Geld fließt durch mich. Geld fließt durch mich. Seite vom Auge. Ich bin erfolgreich in allen Bereichen meines Lebens. Ich bin erfolgreich in allen Bereichen meines Lebens. Unter dem Auge. Ich bin dankbar für all das Gute, das ich mit dem Geld machen kann. Ich bin dankbar für all das Gute, was ich mit dem Geld machen kann. Unter der Nase. Ich bin glücklich, dass ich so viel Gutes mit dem Geld machen kann, was zu mir kommt. Unter dem Mund. Ich bin ein Magnet für Geld. Ich bin ein Magnet für Geld. Schlüsselbein. Ich bin ein Magnet für Wertschätzung. Ich bin ein Magnet für Wertschätzung. Unter dem Arm. Ich bin offen, dass Geld zu mir kommt. Ich bin offen, dass Geld zu mir kommt. Unter der Brust. Ich akzeptiere Geld. Ich akzeptiere Geld. Auf dem Kopf. Ich liebe meinen Wohlstand. Augenbraue. Geld fließt zu mir. Seite vom Auge. Ich liebe Geld. Unter dem Auge. Geld liebt mich. Unter der Nase. Ich wähle, reich zu sein. Unter dem Mund. Ich wähle, voll Lebensfreude zu sein. Schlüsselbein. Meine Projekte sind erfolgreich. Meine Projekte sind erfolgreich. Unter dem Auge. Geld im Überfluss kommt zu mir. Unter der Brust. Aus bekannten und unbekannten Quellen kommt Geld zu mir. Auf dem Kopf. Ich bin dankbar für das Geld, das ich besitze. Augenbraue. Ich verdiene materielle Fülle. Seite vom Auge. Ich verdiene spirituelle Fülle. Ich verdiene spirituelle Fülle. Unter dem Auge. Es hat genug für mich. Es hat genug für mich. Unter der Nase. Es hat genug für dich. Es hat genug für dich. Unter dem Mund. Es hat genug für uns alle. Es hat genug für uns alle. Schlüsselbein. Ich bin ein Magnet für Geld. Ich bin ein Magnet für Geld. Unter dem Arm. Ich gebe mir selber Wertschätzung. Ich gebe mir selber Wertschätzung. Unter der Brust. Geld fließt zu mir. Geld fließt zu mir. Auf dem Kopf. Ich bin so dankbar, dass Geld zu mir fließt. Ich bin so dankbar, dass Geld zu mir fließt. Tief durchatmen.